Machst du ein bisschen Übergang, deine Haare kürzer, dann siehst du automatisch ein bisschen frischer aus. In der Umweltschutzpartei gibt's nicht ein Schiff, sondern zwei. Die sind wie man weiß nicht. Der heiße Scheiß. Gehen den Wählern schön am Arsch vorbei. In der Umweltschutzpartei. Larem Plus. In der Umweltschutzpartei. Ihr seid öder als Hannover, lahm wie Lurche auf dem Sofa. Wer hat den Habeck versteckt? Robert Habeck wird nicht Spitzenkandidat der Grünen. Autolobbyistenkretsche, kriecht gern in den Arsch vom Zetsche. Er hat tierisch Bock aufs Mock. Diese Dieselschweinerei war ne Chance für die Partei. Doch alle drehen am Rad, denn der Kretsch blockt ab. Zu den Fahrverboten sagt er. Nein! Ja, die Umweltschutzpartei schleimt sich bei der Angie ein. Scheiße, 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 Scheiß und... Das istHigh- blades. Ich bin Agreemention temperatures. Das ist heute.